Darüber schrieb ich einen Reim, sehr persönlich und klein. Ein Meer voller Zweifel, jede Hoffnung schien verloren. Lieber Gott, mein Glaube, der war eingefroren. Es hielt mich fest, legte mich in Ketten, und ich verstand irgendwann, mich wird keiner retten. Ich hatte mich oft schon selbst verloren, und doch bin ich immer wieder neu geboren. Sei frei und lass nicht zu, dass deine Welt in Trümmern fällt. Eine Zeile, die mich heute noch am Leben hält. Ich bin voller Sehnsucht, die brennt wie Feuer. Ich sehe die Wunder und lasse los das Steuer. Ich blicke rüber und sehe dich da stehen im Licht. Hast du Angst? Kein Interesse? Oder bemerkst du mich nicht? Vielleicht bist du doch nur ein Wunsch oder eine Fantasie. Oder doch so real und so nah wie die Galaxie. Sag mir, kannst du mir vertrauen und mich verstehen? Zeigst mir dein Lachen und wie schnell wir die Zeit mit dir vergehen. Ich folge dieser Sehnsucht und stehe vor dieser Kluft. Sie raubt mir den Verstand und auch die Luft. Ein Schritt weiter und ich bin nicht mehr da. Ein Schritt zurück und du nimmst mich nicht wahr. Lebe ich lang genug, um dich zu sehen? Wirst du mich in meinem Leben noch verstehen? Ich weiß, manche Zeit mit mir wird schwer und manche Tage, die werden leer. Auch wenn du vor mir stehst, dass du nicht sagst und weitergehst. So, was treibt mich an? Was lässt mich weitermachen? Es ist die Zeit mit dir, in der wir beide zusammen lachen. Heute, da lasse ich dich noch gehen. Doch irgendwann, da bleibst du bei mir stehen. Sollte ich den Schritt nach vorne wagen und dich fragen, deinen Namen, wirst du mir sagen?